Herzlich willkommen zu Zusammen im Zentrum. Mein heutiger Gast ist die Autorin und Regisseurin Livia Ann Richard. Sie hat auf dem Gurten jetzt ihr neues Stück, muss ich ganz geschwind spicken. Da könnte ja Da jeder könnte kommen, ja gell? Jeder kommen. Genau, da du in Zusammenarbeit mit dem Christoph Keller geschrieben hast. Ja. Aber zuerst einmal zum Gurten überhaupt, zu deiner Tätigkeit in Bern. Das hat ja 2002 angefangen. Genau. Und du hast jetzt das 11. Stück, wenn du den Dällenbach-Kari nicht zweimal zählst. Also 12-mal auf dem Gurten und dann bist du noch dreimal in Zermatt oben gewesen. Ja, genau. Das ist das, was ich freilichtmässig inszeniert. Genau. Zum Neues. Du bist ja immer ein bisschen auch in letzter Zeit, würde ich meinen, ein bisschen politisch in deinen Stücken. Das ist dir ein Anliegen. Jetzt geht es bei «Da könnte ja jeder kommen» um, kann man sagen, Fremdenfeindlichkeit. Im weitesten Sinn vielleicht. Es ist ein Wort, das jetzt gerade ein bisschen stark ist. Es geht um die Migration in der Schweiz. Es geht darum, dass wir ein Haufen auf Haufen Arbeitskräfte aus dem Ausland angewiesen sind. Und es aber nach wie vor gilt, wie es der Max Frisch schon in den 60er Jahren gesagt hat, die Schweiz rief nach Arbeitskräften und es kamen Menschen. Also, wenn es nicht darum geht,